Eure Wund hat euch bis hierher gebracht, doch nun ist eure Reise zu nennen. Willkommen in der Hölle. Wagt es nicht, den Kampf gegen mich anzutreten, denn ihr verliert diesen Kampf. Ihr werdet klettern scheitern und eure Seele werden weint. Nun beugt euch meiner Macht und spürt meine Lache. Lachen Lachen ARD Text im Auftrag von Funk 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 ARD Text im Auftrag von Funk